Hallo Leute, herzlich willkommen zum neuen Video. Heute geht es darum, um die KSR. Und ja, ich habe mir einen Aero-Auspuff schicken lassen und den bauen wir heute einfach mal dran und machen im Endeffekt noch einen Soundcheck. Das heißt, wie mit dem Originalauspuff oder auch bei der Yamaha bereits getesteten, ja, mit DB-Killer, also einmal ohne DB-Killer, einmal mit DB-Killer, testen wir das Ganze. Link zu dem Originalauspuff findet ihr oben in der Infobox. Und ja, dann würde ich sagen, bauen wir erstmal den Auspuff ab, den Auspuff ran und dann machen wir den Soundcheck. Ready to resume, 'cause like I'm taking. So Leute, hier ist der gute Aero Exhaust. Schönes Teil mit DB-Killer, mit Sicherungsring, den werden wir gleich ausbauen. Ja, leichte Färbung, warum auch immer. Und ja, dann bauen wir den jetzt einfach schnell ran und dann sehen wir uns nach der kleinen Zeitraffer wieder. Okay Leute, also den Auspuff haben wir jetzt angebaut. Die Schelle mussten wir extra bestellen, die wurde nicht mitgeliefert, sondern halt wirklich nur der Auspuff, der Endtopf. Jo, wie gesagt, also Schelle neu gekauft. Komm mal her. Wie gesagt, also den DB-Killer machen wir dann gleich raus und ja, dann würde ich sagen, fangen wir erstmal an mit dem Standgeräusch und dann einmal Drehzahlbegrenzer mit DB-Killer. So Leute, jetzt erstmal Standgeräusch mit DB-Killer. Okay, fast 73. Ja, jetzt geht die Sprache. Ja, dann würde ich sagen, machen wir jetzt einmal den Drehzahlbegrenzer rein. Und dann gucken wir mal. Im Endeffekt ist er eigentlich lauter. Ich weiß gar nicht, ob das andere Video, der Originalauspuff ohne DB-Killer, lauter war. Ich weiß es gerade gar nicht, kann aber auch daran liegen, dass wir jetzt nicht ganz genau dahinter halten, weil, naja, bei einer Verkehrskontrolle hält man den auf, ich weiß nicht, 30, 45 Grad. Dementsprechend machen wir das jetzt gleich versetzt. Er ist auf jeden Fall lauter als der andere. Aber ja, naja, machen wir jetzt einmal mit Drehzahlbegrenzer. Maximal 102,7. Dürfte, ich glaube, 1 Dezibel lauter sein als der Original. Wenn ihr das andere sehen wollt, ist es unten in der Videobeschreibung oder oben in der Infobox. Und dann würde ich sagen, bauen wir jetzt schnell den DB-Killer raus mit dem Sicherungsring und dann sehen wir uns gleich wieder. Ja, das ist hier der DB-Killer. Auf jeden Fall viel schöner als der vom Originalauspuff. Generell der Auspuff ist schöner. Aber darum geht es eigentlich nicht. Also schon, aber halt auch um den Sound. Schönes Loch auf jeden Fall. So, jetzt wieder Standgeräusch ohne DB-Killer. Ja, was habe ich gesehen? Fast 83, glaube ich. Ja, 83,4. Also man hört auf jeden Fall, dass es mehr rührt, aber ist logisch ohne DB-Killer. Wir haben es ein bisschen windig, deswegen weicht es immer so ein bisschen hin und her. Und dann würde ich sagen, machen wir jetzt einmal mit Drehzahlbegrenzer.
106,2. Ich möchte meinen, dass wir bei dem anderen 107 sogar hatten. Aber ja, wie gesagt, also der Auspuff ist deutlich lauter. Merkt man wirklich auch beim Fahren ohne DB-Killer. Man, es ist ja auch ein größeres Loch auf jeden Fall. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, lasst auf jeden Fall eine positive Bewertung da. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video wieder. Macht's gut, haut rein und ciao.